Boah, ich muss, man muss so viel hier präparieren, ne? Ich, äh, ich kümmere mich da drum. Mach du den Rest. Digga, guck mal draußen! Bro, das ist der größte, der beste Tag in meinem Leben! Oh mein Gott, Junge, wofür gehen die hin? Oh, ich bin so nervös! Bruder, das ist so, das ist so Schulunterricht, so, äh, wir müssen so wählen. Wir müssen so wählen, wir spielen jetzt gleich eine Runde Volleyball, Digga, du musst so wählen, wie du nimmst. Ähm, ich würde als erstes den Typ mit dem Hut nehmen. Ah, mal den mit dem Hut bitte. Hey, ich sehe von hier, dass unser Essen brennt. Jo, ich hab mich nicht drum gekümmert, ich dachte, das machst du.